STC. Oh, da isch es, Chat. Da. Hallo, herzlich willkommen. Hallihallo. Wart schnell, hab ich gesagt. Hallo. Timeout. Ja. Aha. Wir Hallo. fangen nochmal an. Gut, hallo YouTube. Chat. YouTube! YouTube! Herzlich willkommen. Hallihallo. Hallo zusammen. Hallo zusammen! Hallo! Schön, dass ihr da seid. Ich sage einfach Hallo an alle. Auch Halle. Halle! Luja. Nö, immer noch nicht. Auch nicht. So. Muss ich Leute machen oder nicht? Let's go! Wir machen die Welt vergessen. Wie sieht der aus? Der Glätz gemacht. Was hat der an? I love how the hair is so changed. Wie hell ist das? I'm coming for that booty, boy. I didn't. Where's my car? Wait, wait. Der spielt immer so komische Sachen, oder? Bei mir liegt Schnee. Oh, wie hoch, wie hoch, wie hoch, wie Marachu! hoch wohnst denn du? Wie hoch? Schau jetzt, dass der wieder spielt, Chat. Der feiert. Oh my. What the fuck? Was der schaut? Was ist Ja, was muss ich das? jetzt machen? Oh nein. Smallest place. Ja. Das ist so overreact, ey. A large rock Schauspieler. place. My favorite size. Lulu. Size isn't everything, everybody. De Lulu. So. Hoch, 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 hoch. Meinst du hoch? Hoch, hoch, hoch. Und das wird nicht. Ich habe nämlich ein bisschen zugeschaut. Das ist wirklich ein Anfänger, oder? Hoch, ja! Nein! Nicht im Ernst, oder? Gerade explodiert. Ob die Alter. Mumpi-Schluff. Der habe ich erst gerade letzte reingefolgt. Ich habe gar noch nicht gefolgt gehabt. Ob die Alter. Das tönt, als würde ich gerade anfangen zu rappen, nicht? Wir haben bei uns wegen dem Überschenken eingeführt, dass wir unter den Erwachsenen wichseln. Wichseln? Ein bisschen wichsen, ja. Okay, check. Ein bisschen wichseln. Komm ein bisschen zurück. Ja, so. Das ist der Feier, oder? Du Spanner. Was machen die zwei? Das machen die Rasamig. Perfekte Dinner geschaut hat, dann kam immer dieser Moderator und sagt so: „Der Kartoffelgratink hat allen geschmeckt.“ Das heißt nicht Kartoffelgratink. Das Nicht heißt Gratin. Kartoffelgratin. Gratin. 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 Oh, Kartoffelgratin. Den Kartoffelgratink. Kretin. Arschfresse, das kannst du haben. Du dumme Sau, du. Ist da kein So übertreibt er aber, oder? Da? Oh! Ja, fahren wir durch. Fahren wir. Dann so über den Grind fahren. Ist der falsch, der jetzt wegfährt mit Blaulicht? Danke vielmals für 100 Biddies Bestechungsgeld, danke. Sonst wäre die Kritik ganz anders ausgefallen. Ja? Aufschlafentschädigung. Endlich bin ich mal zahlt fürs Ficken. Du hast nur den Kamin, den ich kann So anklicken. ein Mongo! Mit Rechtsklick. Der Feiner Chat! Stopp! Was? Ich bin gar nicht. Hallo! Du hast nur den Kamin, den ich kann anklicken. Der Kamin, den ich kann anklicken. Mit Rechtsklick. In der Asche funkelt etwas. Ja, dann drück doch! Man muss mit Rechtsklick. Reste eines zerrissenen Fotos. Okay, ich habe immer nur einen normalen Klick. Hast du falsch gemacht, Bienchen? Da habe ich alles bei mir. Das ist halt, wenn man neu anfängt zu gamen, oder? Wenn man erst seit 2 Tagen gamet. Hey, kackst. Der sieht wie der SSIO, einfach ein bisschen dünner. Ja? Ist das der SSIO, so ein bisschen jünger und dünner? Hey, kackst du auf den Tisch oder was machst du denn? Draufgekackt. Ey, es könnte im Fall sein, Chat, es könnte jetzt sein, dass ich einfach in jedem Moment. Das Iritio. Ich bin wirklich so am Arsch, es kann sein, dass ich während dem Schlafen einschlafe. Ja, okay. Oh! Ja, das habe ich im Fall auch schon geschafft. Das habe ich im Fall auch schon geschafft. Ah. Fuck! Defcon Twitch! Fuck, man! Wer ist das? What we gonna do now? Warte, warte, warte. Der wird geil, der wird geil. Seid ihr ready, Freunde? Check ist offen für alles. Jetzt geht's. I'm nervous. Der Freddy sorgt für romantische Stimmung, bevor wir bumst werden. Das ist so geil. Calendula. Jetzt hätte ich grad Bock. Ich hatte so eine fette Rakete in mir drin. Was hast du? Der hat mich gefickt. Der hat mich voll gefickt. Ich hatte Geschlechtsverkehr. Wow. Oh. Da ist sogar der Lieseblitzerstunde. Sie machen Liebe! Was? Ich streiche nicht, ich blase nicht, ich schlage. Geil. Durch den engen Schlitz. Sie spielt gerne mit Löchern. Was ist los? Enge Schlitz. Weh, du langst mir an, eh? Ihr habt euch das nur eingebildet. Ich bin so unschuldig. Ich war das nicht. Ich glaube, ich brauche den Schwanz von denen. Ja, der ist nicht normal groß. Der ist schon überdurchschnittlich. Der braucht Schwanz. Schlimm ist Wirklich Wahnsinn. Auf einer Skala von 1 bis 6. 6. Geil bist du. Penis, Penis, Penis. Oh, wirklich. So fucking Der Schiener passt da gerade rein, oder? Spiele mit dir selbst. Das mache ich nicht. Mega lustig. Ich küsse deine Augen, Herzen, Füße. Nein, die nicht. Ein bisschen Fuß-Content. Nein! Futz-Content, ja. Also. No, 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 no. I'm done. Litz. Silent Assassin ist sowieso hart. Weil ich darf niemand entdecken, die Kameras müssen Perfekt. dürfen dich nicht aufzeichnen oder müssen zerstört Perfekt, werden. das fällt keinem auf, der ist da eingeschlafen. Guck dir das an. Guck dir das an. Was ist das? Ist das Hitman? Oder wie sieht. Hä? Wer ist Perfekt, das fällt Hitman? keinem auf, der ist da Wie eingeschlafen. sieht denn der aus, Guck dir Mann? das an. Guck dir das an. Skalpell im Nacken. Jupp. Litz. Wow. Und ich Ich werde versuchen, Ich habe gerade kurz weggeschaut, ich habe es verpasst. Wow. Oh shit. Aha, okay. Und ich werde Ich hab gar nicht versuchen, gewusst, dass das meinen kann Fuß in passieren da in dem der Game. Zu platzieren, so dass ich nicht mehr runterfalle. Puh, da haut's mir grad. Das ist aber geil gemacht gewesen. Die? I never die. U-Bahn oben! Der Troll Du stirbst nie. Tolle Leute im Stream. Der Feiner. Beschneidet. Nicht beschneidet, Troy beneidet. Ich beschneide nicht, ich kann das nicht, ich bin nicht dazu ausgebildet, Chat. Und ich will auch nicht. Babyrassel dabei, falls wir es verteidigen müssen. Mimesis. Vor allem, wie das tönt. Das ist Ich habe Laxo. ein Babyrassel Schau genau. Was? Was? Hallo und willkommen zum Swiss Twitch Clips Weihnachtsspecial. Welcome to the Swiss Twitch Clips Special. Schön, dass ihr da seid. Wir wünschen euch ganz, ganz schöne Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Merry Christmas and a Happy New Year from all the Swiss community. Und das ist. Haben die sich rausgeputzt, ha, die zwei, hä? Ich seh's genau. Ich seh's. Lu. Oh, the weather outside is frightful. But the fire is so delightful. Since we're no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. And I brought some corn for popping. The lights are turned on low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight. How hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying. And my dear, Was war das? Still goodbye. Granate! As you love me so. Let it snow, let it snow, let it snow. He doesn't care if it's in below. He's sitting by the fires, close. Ungetier! Care about the cold and the winds that blow. Which just says, let it snow, let it snow, let it snow. Ja, aber hey! Should he worry when it's nice and warm? Sternli! Side and the lines burn low. Oh, he just says, let it snow, let it snow, let it snow. I don't care. Eine Bande von Idioten! The weather outside is frightful. Aber geil! The light bulb. Aber scheiße, aber geil! We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. Die kann singen. Lots of corn for popping. Jetzt haben wir die Tasten. The lights are way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally say goodnight. How I'll hate going out in a storm. But if you only hold me tight. All the way home I'll be warm. The fire is slowly Charles. dying. And my dear, we still goodbye. Long as you love me so. Let it snow, let it snow, let it snow. Schöne Weihnachten miteinander. Das ist schon geil. Also, es ist gut gemacht, ja. Ja, ist schade, hat man mich nicht gefragt, ob ich auch mitmachen will. Ist schade, weil ich wäre recht gut gewesen. Ja? Ich wäre recht gut gewesen. Chat! Wie haben die es gefunden? Der Scheiß! Der geile Scheiß! Ja, das ist geil! Und es ist okay, wenn es ein bisschen schlecht ist auch, weißt du? Ja? Man muss schon die Eier haben, um das zu machen. Und es ist gut gewesen. Es war gut. War schlecht, aber gut, Chat. Was schreiben wir? YouTube! Muss ich noch etwas lesen? Schön zusammengeschnitten, Chat. Vor allem gut ist der Bouncen. Wieso muss jetzt die wieder haten, Chat? Kommt die wieder so von der Seite mit ihrem Schwert dort? So. Das ist gut, das muss lange. Das ist gut. Daumen haben wir gemacht, oder? Chat, geht dahin, liket, abonniert, kommentiert. Und wenn ihr gerade schon dabei sind, geht noch zum Bounce und kommentiert irgendwo Penis oder so. Das ist gut. Es ist halt immer noch so ein bisschen lässig, oder? Es ist immer noch lässig. Also mir ist es noch nicht verleidet. Mir ist es noch nicht verleidet. Das habe ich eigentlich geschrieben. Singen, wenn man nicht kann singen, wäre ich hure gut gewesen. Absolut katastrophal, genial, geil gemacht. Und auch sonst muss man noch erwähnen, dass es mir immer wieder eine wahre Freude ist, Komma, das miese Video zu schauen und dumm kommentieren. Geil, güss, güss, ihr Nutten. Das ist gut, das kann man so lassen. Korrigieren wir jetzt nicht mehr, ist mir geschissen gleich.